Es war vor vielen, vielen Jahren, als Wulsdorf noch ein kleiner Ort mit wenigen strohgedeckten Bauernhäusern war, als das Moor noch nicht abgegraben war und üppig Heide wucherte, hauste in Wulsberge ein Stamm von Zwergen. Es waren fleißige Männlein, die tagsüber unter der Erde hackten, hämmerten und schmiedeten. Doch kein Mensch wusste vom Dasein der Wulsberger Zwerge. Es war ein herrlicher Herbsttag. Ein junger Schäfer aus Wulsdorf ging durch die Heide nach Schiffdorf. Er war zu einem Hochzeitsfest geladen. Dort erwartete ihn ein schöner Hochzeitsschmaus. Der Schäfer trank Wein, aß Braten und Kuchen, als ob er ein ganzes Jahr nichts gegessen hätte. Bei solchem Genuss vergisst man die Zeit. Schnell versank die Herbstsonne. Als der Schäfer sich verabschiedete, war es draußen schon dunkel. Es wurde Mitternacht, der Nachttau fiel auf den schlafenden Bund.
Nach einer Weile wachte der Bursche auf und sah den vor ihm liegenden Wulzberg, der sich nun im Mondlicht klar zeigte. Dort wimmelten kleine graue Männlein hin und her. Der Schäfer wurde neugierig. Vorsichtig kroch er den Berg hinauf, um zu sehen, was die Männlein machten. Sie alle spielten fröhlich, balgten und neckten sich. Wenn ich diese Krone hätte, so wäre ich reich, bräuchte nicht mehr zu arbeiten, könnte jeden Tag Kuchen und Wein genießen und sorglos leben wie ein König. Schnell sprang der junge Mann aus seinem Versteck und griff nach der Krone des Männleins. Er hielt die Krone fest und rannte und rannte. Die Zwerge liefen hinter ihm her. Die Krone war so schwer, dass er sie nur mit großer Mühe tragen konnte. Als der Schäfer endlich von den Zwergen wegkam, verschwand der Mond wieder hinter den Wolken. Auf der Heide wurde es so dunkel wie zuvor. Nicht, dass ein Zwerg heimlich hinter ihm herschlich. Im Schatten hielt der Zwerg den Mantel des Räubers fest und führte ihn so still. Nach Hause kein Ende nehmen wollte. Die Krone schien ihm immer schwerer zu werden. Aber der Räuber wollte sie nie loslassen. Und mit großer Mühe
schleppte er seine Beute weiter. So wanderte er die ganze Nacht in der Heide hin und her. Als der Morgen graute, stand der Schäfer ermattet in der Heide, Schweiß auf der Stirn, der Mund ausgetrocknet. Er sehnte sich nach einem Trank. Da sah er unter dem schwebenden Nebel im Moor Wasser schimmern. Schnell lief er dorthin. Das Männlein folgte ihm unbemerkt. Als der Schäfer sich zum Wasser bückte und es mit den Lippen kaum berührte, stieß der Zwerg an die Krone. Mit leisem Klang versank sie tief ins Moor. Der Bursche griff hastig nach dem Schatz, aber die schwere Krone zog ihn hinab. Beide versanken bis zum Grund. Nun wohnen die Zwerge schon längst nicht mehr in der Gegend. Den Wulzberg haben die Menschen abgetragen. Die Krone aber liegt noch immer auf dem Grunde des Moores. Sieht man auch.